Ich glaube, wenn ich schon wüsste, was der Sinn vom Leben wäre, dann wäre ich jetzt nicht da, wo ich jetzt bin, weil ich bin, glaube auch nicht zu 100% glücklich mit meiner jetzigen Lebenssituation. Ich bin immer noch dabei, den Sinn vom Leben zu finden, und ich finde, das ist auch völlig okay, weil es erwartet niemand von einem, dass man mit 20, mit 25, mit 30 den Sinn vom Leben findet. Klar möchten wir es so schnell wie möglich machen, aber ich will wie nicht den Tunnelblick haben und mich so fest auf die Zukunft fokussieren und irgendetwas chasen, wo ich ja noch nicht weiß, was es ist, sondern ich möchte mehr den Moment geniessen und einfach leben. Und ja, ich bin, glaube, auf dem richtigen Weg dazu, den Sinn vom Leben zu finden. Aber eine konkrete Antwort kann ich leider noch nicht geben. Also mein Sinn vom Leben ist, dass ich probiere, so viele Menschen glücklich zu machen, dass ich niemand verletzen will. Und erfolgreich in meinem Beruf kann sein oder halt ein bisschen bessere Laufbahn. Ja, ach, ich weiß gar nicht. Doch, vielleicht besser, im Beruf besser vorankommen, ja, und meine Ziele erreichen, die ich mir setze. Meine Familie spielt da, glaube ich, eine grosse Rolle. Ja, ich habe ein mega enges Verhältnis zu meiner Familie und ein mega schönes. Und ja, ich glaube, das ist der Sinn dahinter. Mein Sinn vom Leben ist, dass ich jeden Tag mich verbessere und so eigentlich das Leben besser kann durchführen kann. Und ich glaube, dass das die Motivation ist, warum ich am Morgen aufstehe. Mein Sinn vom Leben ist, die Welt ein bisschen besser hinterlassen, als ich sie angetroffen habe. Also Menschen zum Guten bewegen, irgendwie so ein bisschen Umweltschutz, ein bisschen schauen, dass, keine Ahnung, irgendwie, ja, dass die Welt einfach ein Stückchen besser ist durch mich, dass Menschen glücklicher sind durch mich oder dass die Natur ein Stückchen weit heilen kann. Hey, einfach leben. Also in dem Sinn von, ich bin da, ich nehme mich wahr, ich bin bewusst da, ich lerne mich kennen, in dem Sein, wie ich bin. Der Sinn vom Leben ist einfach, in dem gut sein, wo du gut bist, das machen, wo du für das, was du denkst, ist für dich gut und wichtig. Ja, leben. Ich glaube, ich habe immer das Gefühl, ich muss einen Sinn finden im Leben. Und ich glaube, es gibt nicht wirklich den einen Sinn. Ich glaube, der Sinn des Lebens ist einfach zu leben und da zu sein und das Beste daraus zu machen. Aber ich glaube, wirklich einen Sinn, dass wir da sind, gibt es nicht. Ich glaube, es ist wirklich einfach, ja, ein Geschenk, das wir bekommen haben, und wir machen das Beste daraus, aus dem Leben. Und ja, das Leben genießen und den schönen Planet schätzen. Und Leute, alles. Mein Sinn ist, ich glaube, wenn man seinem Herzensweg folgt, also wirklich das macht, was einem richtig glücklich macht, dann ist man automatisch voll in diesen Happy Vibes und das auch den anderen Leuten übertragen. Und ich glaube, man kann den besten Beitrag am Kollektiven geben, wenn man selber das macht, was man wirklich will. Und ja, weil ich glaube, jeder hat so eine gewisse innere Intuition. Und wenn man wirklich das macht, wo man das Gefühl hat, ah, das ist das Richtige für mich, dann kann gar nichts falsch daran sein. Weil ich glaube, wenn jeder Mensch wirklich das machen würde, was seinem Herzen entspringt, Dann wäre unser System ganz anders. Dann würde sich jeder Mensch irgendwie automatisch in etwas hineinfügen. Jetzt zum Beispiel dein Hobby oder das Hobby von dem, was ich gerade interviewt, ist Filmografie. Und das ist etwas, was aus seinem Herzen entspringt. Und das macht er nicht, weil es ihm aufgezwungen wird. Und wenn das jeder Mensch so würde machen, dann würde plötzlich, ich denke, wäre die Welt ein viel besserer Ort. Ja. Wow, das ist eine mega schwierige Frage. Mein Sinn vom Leben ist, dass ich kann glücklich sein und die Menschen um mich habe, die ich gerne habe, meine Lieblingsmenschen. Ja, und dass ich mein Leben lebe. Ja, ich denke, jedes Leben hat einen Sinn. Meinen habe ich bis jetzt noch nicht gefunden. Ich suche ihn aber auch nicht akribisch. Ich denke, wenn man ihn sucht, dann findet man ihn gar nicht. Es wird sich wahrscheinlich erst später zeigen, weil ich bin noch jung und ich hoffe, ja, dass ich noch nicht so mein. Weil der Sinn ist ja dann das, was eigentlich so das Ende signalisiert für mich. Ich hoffe, das ist weit entfernt und ich hoffe, das kommt noch nicht bald. Ja, aber ich finde mein Leben nicht sinnlos, das schon gar nicht. Also alles, was ich mache, macht für mich Sinn und es macht mir Spaß. Und ich denke, das ist wichtig. Ja. Mein Sinn vom Leben ist, ich glaube, die Zeit mit seinen Ängsten können genießen, dankbar sein für alles, was man geschenkt hat bekommen bis jetzt. Und einfach halt glücklich durchs Leben gehen. Also, weil, wenn man glücklich ist, kommt auch viel Positives zurück und das, ja, das sehe ich als Sinn von meinem Leben irgendwie.